Einen 230 SL. Hallo, guten Tag, du bist der? Oliver. Oliver, wunderschönes Auto, frühe 230 SL. Man kann verschiedene Details erkennen, was das für ein Baujahr ist. Die frühen Autos hatten hier diese runden Spiegel auf diesen filigranen Füßen. Bis 1965 hatten die runden Entriegelungsknöpfe. Und was ist das für ein Baujahr? 1966. Also einer vom letzten Baujahr, das 230 SL, denn in dem Jahr kam der 250 SL. Das heißt, der hat schon ein liegendes Reserverad im Kofferraum. Die ersten 230 SL hat man stehendes Reserverad im Kofferraum. Die erste Farbe.